ihr Lieben, jetzt bin ich bei Vorbereitung für das Essen, am Essen heute Abend. Ich habe gedacht, ich bereite schon jetzt alles vor. Und danach, weil heute habe ich noch jetzt vor mir immer der letzte Buch. Normalerweise muss man seine Geschenke eigentlich schon 1 Monat vor. Habe ich auch gemacht. Aber trotzdem ist nicht alle zusammen. Das heißt, ich muss nochmal in die Stadt fahren und Weihnachtsgeschenk kaufen. Deswegen, bevor ich losfahre, weil ich weiß nicht, die Stadt geht heute bis 2 Uhr. Und dann muss ich noch hier, ich bereite bisher vor, ich mache heute Rosemarie Kartoffeln, nein, Vorspeise mache ich Garnelen, mit so gebraten in Pfanne mit Knoblauch und dazu, dann kommt Salat, nach der Salat. Gericht mache ich hier Lamm Karree und hier habe ich sehr Vorspeise, Garnelen und hier mache ich schon Kartoffeln. Meine Kartoffeln, ich pelle das schneller und ich habe schon meinen Salat vorbereitet. Salat ist schon fertig, ich habe schon in den Kühlschrank gelegt und da muss ich schnell machen, weil ich muss in die Stadt fahren, da noch meine Reste. Aber ich denke, so alles zusammen, alles zu machen, schaffe ich nicht. Deswegen muss ich losfahren. Bandeko ya Njibi TV, nalobaki lelo eza mokolo Noël, yango wana nazobongisa. Normalement, mutu nyonso il faut asombaka ba cadeau na même 1 mois ou 2 mois avant pour non la stress, malgré na sala ki on men na suka nazangi ka na sala nyonso te. Alors, nazobongisa pour lelo na butu tolia. Nazobongisa na po ifona ke sous vide ko somba bloka mike ya suka. Donc on a la ki wana bomonaki o ezali meme. Donc agneau na Daniel on ça la rose et Marie Kartoffel et puis donc ndenge zana na bosa na ekutu champignon aussi donc ça la champignon na oignon et puis na ya okalinga salade na saki na tie na cuisine na nini na frigo. Donc dans ça nous il faut na kende ville na moni uso na bina continuer na kokate na faut que komi bon maman pour na ville et puis le reste dans ça là après donc ça là vous schnell meine Schuhe anziehen. Mutter habe ich schon gehabt. Ich nehme meine Mantel. Und Sangria. Bis gleich. Donc, à tout à l'heure, dans quelle ville nous so wie ich gesagt habe, ich bin wirklich unter dem Druck. Man versucht immer, alles vorzubereiten und am Schluss ist immer dieser Stress. Lelo ezali le 24, ne? Heute sind wir am 24. Dezember, das ist der Abend. Alle freuen sich, aber die Eltern, die sind immer unter Stress. Ich bin jetzt unter Stress, ich bin zu Hause, habe ich schon alles vorbereitet und jetzt bin ich hier. Da ist unsere schönste Dortmund große Warenbaum. Und das ist die höchste oder die größte Warenbaum auf Europa, haben sie gesagt. Oder Amerika weiß ich noch nicht genau, aber von Europa, da bin ich so sicher. Also, wenn ihr nächstes Mal oder ich weiß nicht, wann ihr möchtet, ihr könnt auch hier in den Markt kommen und ein bisschen Glühwein oder heißes Kakao trinken, nachdem man so viel um Stress runterzukommen. On comprend? Donc, awa tozana Dortmund Baum, ezali nzete
il y a Noël, il y a Nini et Rome. Mais donc, prochainement, sur mon web, il peut avoir Butaliango, et puis beaucoup, mais là, moi, cacao, il y a montant, non, moi, et le comme ça, il y a moi, alcool, na carte. Ok, bon, on a un stress. Pour la toujours continuer, mais laisse stress, laisse stress. Ich habe noch ein paar Sachen geholt und weißt du, am Schuh davon ist, ich habe auch so Schuhe angepackt. Ne? Das sind nur so der Rest, ne? Weil der Weihnachtsmann muss heute Abend nach Hause kommen. Die Kinder sind so aufgeregt, was der Weihnachtsmann schenken werden. Ne? Donc, il suka na somba qui mène à profiter de à bâtir et que son ouais et puis ça maman cadeau la cagnon peut maman la cadeau pour de l'eau Père Noël à le Canada. Donc ils ont continué stress, ils ont continué alors que ils ont continué. Hein? À tout à l'heure, ils ont continué. Es ist noch nicht vorbei. Der letzte Druck ist noch da. Ich muss morgen meine Freundin Marie besucht und dann suche ich noch Geschenke für ihre Kinder. Oh, muss das sein? Ich konnte das auch früher schon vorbereiten, aber irgendwie bei die Mutter sind immer so. Aber ist kein Problem. Ich komme schon für Sherida etwas, ne? Hast du ja? Ich habe gedacht, am besten für Sherida, weil sie eine Mädchen ist, eine Gutscheinkarte. Wäre besser, ne? Pour la chérie de l'occasion, moi, c'est pour l'obi donc pour visiter Bango, la Koblenz. Et on a préparé dans la Bango, dans la île, moi, c'est pour shine, parce que à part il y a on peut pas besoin, on est à maquillage, hein, chérie, on a préféré parce que c'est difficile, ok? So wie ich gesagt habe, diese letzte Druck. Aber trotzdem habe ich eine Gutschein gefunden und am schönsten ist, haben die alle hier, guck mal hier, schön vorbereitet, kann man nur schnell einpacken und das war's. Und das packe ich hier, zack. Und so, das war's. Ich habe jetzt schon meine Geschenk angepackt, das war's. Ich denke, ich sehe wieder der Lelo, malgré le stress. Bien en haut, bâti déjà, dès que tu vas faire un cadeau, quand tu as fait un cadeau, tu si tu as moi, tu as un cadeau, tu as pas le caca à boyer, papa n'a pas besoin de soucier. Tu as par hasard, on a tous le 24 décembre, jour il y a Noël. Tu vas préparer déjà avant. Dès que tu as un cadeau, cadeau, je pense. Ouais, le reste c'est un cadeau. Ok, le reste c'est un cadeau. Donc, ils ont quand même maman, tu vas oignon comme ça, papa paye. Bête non, ils sont non, non, c'est non emploi du temps là, Moussala et permettre à Inatina pour que ça va cadeau bien sûr. Dans la dernière minute, je viens acheter ce qui manquait. Donc, dernière minute, tu viens acheter ce qui manquait, c'est-à-dire on a souka. Aïe, pendant que tu m'as parlé, alors papa Djabou. Le bini pour la TV pour les lieux à Noël le ABC ba téléspectateurs ya TV ndenge et ici ba monini et pour souhaiter ba nani ba joyeux Noël. Normalement pour la batutu balandaka GBTV. On a pris ce bilo donc bonne chance l'année prochaine. Où nous sommes bêtis à la toke na ouais malamu na année ozoya. Alors, vous continuez toujours à s'abonner parce que ma campagne bien les années. Et l'an 2020, ça sera encore plus mieux qu'avant. Donc, on a souhaité que nous bonne chance, mais il faut s'abonner de plus pour vous aurez l'information. Alors, GBTV a changé de conception. Liboso a fait comme ça na lingala parce que va passer kaki. Mais GBTV a sous na ba abonné nous sous ba le ba allemand. Non, le bela sopé na allemand. Le bel arabe s'oppose en français, tout ça l'arabe bilingue. Il faut le parler allemand. Was sagst du zu neue Abonnenten von GBTV, die nur Deutsch sprechen? Ja, ich weiß nicht, ja. Ich wollte nur sagen, was kann ich sagen? Ja, die Frage ist so, ja. Warum ist heute in Heiliger Abend, dass du gekommen bist, letzte Stress und diese Druck zu machen? Warum hast du früher deine
Geschenke nicht gekauft. Ja, mein Schichtplan ist ein bisschen komisch. Ich konnte nicht alle Geschenke gleichzeitig besorgen. Und ja, ich muss nur heute, weil ich habe frei heute. In der letzten Minute muss ich nur ein paar Geschenke, was gefällt haben, muss ich heute holen. Ist das nicht so Druck? Unter Ja, Druck? ist mit Bist du nicht Druck, unter weil du bist weg und du weißt gar nicht, wann schließt das Geschäft. Und zu Hause, alle warten auf mich. Wir haben zusammen Mittagessen und ich bin nur unter Stress. Da. Aber ich habe jetzt geschafft. Die letzte Geschenke habe ich schon geholt. Jetzt muss ich nur verpackt, dann Richtung zu Hause. Okay, aber gut, das Schöne davon ist, DM oder hat ja gewusst, dass es gibt die Leute, die so am letzten Tag auch kommen. Und die haben hier eine Station gemacht, so Verpackungsstation. Freust du dich? Oder hättest du besser zu Hause? Nein, ich bin direkt hier gekommen, weil wo ich die Sache gekauft, die verpacken nichts für Geschenk. Ich wusste genau, bei mir in der Stadt, da gibt es eine DM, die haben immer, kann man selbst bedienen, Ja. kannst du selber deine Geschenke verpacken, egal wo du hier gekauft hast. Ja, ich bin hier in der letzten Minute Wahl, da muss ich zahlen. Hier kann ich Deswegen, umsonst. wir müssen Papa Jamo nicht lange aufhalten, weil er muss auch seine Sache erledigt. Wir wussten ja, schon Weihnachten für Dankeschön. dich und für deine Familie. Donc, tu souhaitais joyeux Noël pour Naïe et puis la famille Mobimba. Merci. Vous avez battu souhaité? Oh, ich weiß nicht, ich muss, Tes yeux na pied levé, donc c'est lié moi facile. ich muss das in Lingala sagen. Le bas na lingala. Nous leur souhaitons bon joyeux Noël la maman Salangai. Ben, Christian Manza, Manza, Ben, Yende, Kodoma, puis Jolie, Kodoma, Yende. bato baleki ebele mpo natangi te bazwango na ndenge ya mabe te. Donc je souhaitais tout le monde que je connais va passer Noël en tout cas na famille malamu. Njibi TV a souhaité paix Alain Okita joyeux Noël, a souhaité paix Yasmin Yambele na motema ya Gibi. Et ma femme aussi, hein, Hélène. Schöner davor ist auch dieser letzte Druck von Weihnachten. Ich meine immer dazu, auch Geschenke. Als Mama, ich habe mich gefreut, ich habe eine Geschenke bekommen, ein Geschenk. Ich habe für eine Freundin gekauft, einen Lippenstift und einen Lipliner. Donc, Nena Lobaki, dans un cadeau. Et puis, je vais faire un cadeau à mascara et on a pris à 20 €. Et puis, on a profité, puis on a sommé les camarades, nous longtemps, à combo n'a été rouge à lèvres. Na contour, il y a rouge à lèvres. Donc, auch c'était la Mama Eva, ist angefangen. Joyeux Noël! Endlich, jetzt ist fertig. Ich will nicht mehr. Ich kann nicht mehr. Das ist die letzte Geschenke. Schluss. Esili, cadeau suka na lembi. Esili, ok? Ok. Donc, dès la lobby na lembi, fatigué. Mais il y a quelqu'un qui a posté na tindi suka et puis ici, ok? Bon, ma préparation, les le présent Noël, Tolia, là, mais bon, et programme ça d'abord. Programme ça d'abord, il faut que l'église, après l'église, les repas, Noël, après repas, nettoyer la Père Noël, on les canne, avant Père Noël, les cannes, on l'a sabino. Pour Nini, ça va très bien. Ben, là-bas, CP là. Il faut que moi, décoration, il y a bien. Déjà très, très nécessaire. Décoration, il y a Noël. Ça fait du bien. Donc, décoration Noël. Ça fait du bien. Beaucoup de sapin qui est dans la cuisine. Parce que la cuisine fait zapper, décorer, tout ça dans Noël. Donc, c'est moi, sapin, moi, qui est. Et
Les lots 4e bouger Salamaki déjà hier, non, dimanche. Donc, non, c'est-à-dire Noël, les lots. Et so kommen. So, ich habe gesagt, von der Stimmung für Weihnachten habe ich so auch so meinen Tisch gedeckt und ein bisschen Dekoration, Weihnachtsdekoration. Hier habe ich auch kleine Weihnachtsbaum und das ist super. Und der Geist ist ja Eltern. Das ist mein ältester Sohn. Was sagst du dazu? Heute ist Weihnachten auf Deutsch, weil ich habe mein neues Konzept jetzt. Es ist nicht nur, heute ist alles Abend. Mein Konzept ist jetzt, ich werde auch auf Deutsch und Lingala und Französisch, weil es gibt so viele Leute, die haben gesagt, wäre besser. Was sagst du dazu? Das ist eine sehr gute Idee, eine Kombination zwischen 3 Sprachen zu machen. Laut? Kannst du laut sagen? Es ist eine gute Idee, eine Kombination zwischen 3 Sprachen zu machen. Ja, ne? Und was sagst du für heute, Abend? Was für ein Tag ist heute? Heute ist der Tag, wo Jesus Christus geboren wurde. Und an dem Tag sind alle Familien zusammen und bescheren sich gegenseitig. Gut, boyoki. Lelo ezali jour Yesu abotamaki. Yesu abotamaki. Eza mokolo ya famille, bafamille nyonso bapesana mpe bakado. Donc, was hast du noch zu sagen? Wer möchtest du noch zu Weihnachten wünschen? Wie meinst du? Ja, ich meinte, wer möchtest du wünschen, so Weihnachten wünschen? Ich wünsche alle ein frohes Weihnachten, Joyeux Noël. Noël. An wem? An alle. An alle? An alle GBTV und auch an Eunice. Eunice Quilly. Eunice Quilly, die hinter der Kamera ist. Oh! Dankeschön! Hinter der Kamera haben wir Eunice Quilly. Frohe Weihnachten! Alles Gute! Okay, da, so continue. So wie ich gesagt habe, ich habe wirklich hier Weihnachtsstimmung. Donc, dans un pays déjà na bongami na pour na Noël. Na sala déjà ba déco na ngai. Donc, nini sapin ya Noël pe déjà. Ils ont déjà ja kusila. Meine Baum, Weihnachtsbaum ist schon da, steht schon. Und wenn man, stehst du und wenn man sitzt hier unter dem Baum, unter dem Baum sind noch ein paar Weihnachtsgeschenke, die ich vorbereitet habe. Und noch dazu, ich hatte noch voll Geschenke für die ganze Familie, habe ich gehabt. Und jetzt, damit ich vorbereitet war, der Weihnachtsmarkt kommt heute Abend nach Hause und muss wir alles schon vorbereitet. Ich packe schon die Sache runter. Ich gehe mal drüben. Das heißt, da müssen wir alles jetzt schon für den Weihnachtsbaum legen. Und heute Abend will der Weihnachtsmann vorbeikommen. Donc, dans l'Obaki, nasi nasai bakado na 1 mois, 2 mois avant, malgré on a utoso basiko mususu na vie, sikoyo na butu Weihnachts man. Oto benga Père Noël akoleka yangwana nazo bombisa déjà bakado. Ici na mte pour la bana. Le Père Noël a consacré le sabana. Donc, on a l'accès qui dit non à Sombaki. Donc, il faut la bande, il faut la bombe. Ça va le sous-sous. Il faut le truc.
On a tous la vie caramélité. Biloko ya suka. Oh, il faut na kango rapide. Non, on a 8 ans ya okangate, mais bientôt on va se kanga. Alors, naza déjà à Kosepela, c'est-à-dire famille mon baba Kosepela, tous les ans déjà prêts. Donc ce que comme hier, il y a aucune église parce que les ali vraiment j'ai abotamaki dans le coin na sisi na bonkinyo so biloko akolia na aussi sans après ce qu'on a kende ko bongama funa longa bilamba na lata pour no église. À bientôt tout le monde alors. Jetzt ist die Kirche Zeit. Ich gehe erstmal nach oben, ich ziehe mich weil ich muss zur Kirche gehen und danach werden wir Weihnachten feiern. Après, on a tout fêté Noël, joyeux Noël, joyeux Noël à tout le monde, de la part des mamans des 3G, la diva du monde entier, Valérie Ndjibi. Hey, check, à tout à l'heure, Ja. Also, wie ich gesagt habe, der Weihnachtsmann war schon da, aber versteckt. Père Noël, ça y est, mais tout bon billet. Parce que tout bon, na o bomba pour les tout église. Hein? Bah, là-bas, mon até que Père Noël a les kaki. Ja, moi, là, je finis Kango. Ne, ich decke alle zu. Wenn wir aus dem Kirche zurückkommen, dann weiß nicht die Kinder, dass der Weihnachtsmann hier schon zu Hause vorbei gekommen ist und ich ja schon gegangen. Deswegen decke ich alles zu. Und jetzt, es kann los. Jetzt wirklich, es ist Zeit, in die Kirche zu gehen. C'est que comme il temps in l'église. Alors, wir gehen in die Kirche. Wo sind die? Tommy? Ja. Wo bist du? Hier. Wir gehen jetzt, Paris. Ja, ich bin schon noch gut. Sie sind da, wir gehen jetzt in die Kirche, ja? Wir gehen in die Kirche. Okay. La Bounae, Valérie.